Seit fast 12 Jahren ist Steven Leisler aus Wehrheim Oberschenkel amputiert. Auf einem Bein kann man doch gut stehen. Mit 17 bekommt Steven die Diagnose Knochenkrebs. Nach einem Jahr Chemotherapie wird ihm der Tumor samt Kniegelenk entfernt und ein künstliches eingesetzt. Doch dann beginnen Stevens Probleme erst so richtig. Das Kniegelenk hat sich oft verbogen durch verschiedene Bewegungen. Die Titanstäbe, die im Knochen waren, die haben sich gelöst, die sollten eigentlich festwachsen. Das Bein wurde kürzer, mit der Zeit wurde auch die Bewegung schlechter, man konnte schlechter Treppen runterlaufen. Am Schluss hatte ich nur noch 30% Beugung gehabt und bin damit auch sehr oft hängen geblieben und auch die Treppe runtergefallen. Daraufhin habe ich mir beim letzten Sturz die Originalkniescheibe verletzt. Mehr als 40 Operationen muss Steven über sich ergehen lassen. Bei einer OP gelangen Hautkeime in die Wunde, die er trotz Antibiotika nicht mehr los wird. Steven trifft daraufhin eine lebensverändernde Entscheidung. Das hat mich dann wirklich so sehr getriggert, dass ich gesagt habe, okay, ich bin mit mir im Reinen, wenn das Bein jetzt weg ist. Weil erstens habe ich keine Schmerzen mehr, zweitens bin ich das Ganze los und die Keime sind auch weg. Ich bin auf der Intensiv aufgewacht und das Erste, was ich gemacht habe, ich habe die Bettdecke aufgeschlagen, ich habe runtergeguckt und das Bein war endlich weg und ich war glücklich. Ich war richtig glücklich, ich hatte Tränen in den Augen. Steven kämpft sich durch Reha und Physiotherapie und gewöhnt sich ganz langsam an das Leben mit seiner Beinprothese. Ein Prozess, der bei dem heute 42-Jährigen mehrere Jahre dauert. Es war eine lange Zeit. Wir sind jetzt im 11., 12. Jahr geht es jetzt über. Seit 4 Jahren passt es richtig und so lange habe ich halt rumgemacht. Entweder hat der Schaft nicht gepasst, die Prothese ging kaputt, es musste neu eingestellt werden. Man ist öfters im Sanitätshaus, manchmal sogar in der Woche 3 bis 4 Mal. Steven versucht völlig normal und ohne Einschränkungen zu leben. Trotzdem, gewisse Routinen gehören einfach zu seinem Alltag dazu. Der erste Gang morgens ist der ins Bad, die Prothese anziehen. Steven betreibt mit Leidenschaft einen Blog, Mein Bein und ich, ist auf YouTube und Instagram aktiv. Durch meinen Internetblog habe ich halt meine Gefühlslage offengelegt. Ich möchte halt mit der Welt teilen, wie es mir ergangen ist, was meine Probleme sind. Vielleicht hat jemand die gleichen Probleme und kann halt mich ansprechen. Es melden sich einige Leute, die betroffen sind, die Probleme haben, die kurz vor einer Amputation stehen, die einfach nur fragen, wie läuft das ab, wie geht das vonstatten, was muss man beachten, gibt es irgendwelche Probleme, wo finde ich ein bisschen Hilfe. Und dann versuche ich denen so gut wie es geht, die Fragen, die sie haben, zu beantworten. Und viele Betroffene trifft er sogar persönlich. Ich möchte anderen Leuten einfach helfen, ihren eigenen Weg zu finden, damit sie genauso wieder glücklich im Leben sind, wie ich das bin. Seit 13 Jahren ist Steven mit seiner Frau Anja verheiratet. Sie hat mich komplett begleitet mit meiner ganzen Geschichte, von Anfang bis zur Amputation. Sie nimmt mich auch ohne Bein und das ist kein Problem für sie gewesen. Und Hauptsache, ich werde glücklich und habe keine Schmerzen mehr. Ein langer Kampf, der sich für Steven gelohnt hat. Er liebt sein Leben auch mit einem Bein und will das auch weiterhin allen anderen zeigen. Es gibt noch einen längeren Film über Steven in der ARD-Mediathek. Bein ab, für mich die beste Entscheidung, heißt er. Schönen guten Abend, Dr. Johannes Schröter, Orthopäde und Unfallchirurg aus Wiesbaden. Sie haben Steven in der Reha betreut. Schön, dass Sie bei uns sind heute. Ja, vielen Dank für die Einladung. Also erstmal Hut ab vor Steven. Ich denke, ansonsten ist Amputation natürlich ein total angstbesetztes Thema. Also es gibt wahrscheinlich nicht wenige Leute, die sagen würden, ich will gar nicht mehr leben, wenn mir ein Bein abgenommen werden muss. Stimmt das? Ja, also es ist häufig auch schwer vorstellbar, kann ich mit einer Amputation überhaupt leben? Und gerade so ein Beispiel wie der Steven macht einen Mut. Und ich glaube, wir können heute auch vielleicht ein bisschen Licht in das Dunkel bringen. Wie sieht das aus? Wie kann man wieder auf die Beine kommen? Okay, buchstäblich auf die Beine kommen, genau. Oft gehen ja jahrelange Schmerzen und Operationen voraus. Deshalb ist das meistens keine spontane Entscheidung. Aber apropos Schmerzen, sind denn nach einer Amputation sicher die Schmerzen weg oder gibt es nicht auch diesen Phantomschmerz?
Ja, man muss zwei Sachen unterscheiden. Auf der einen Seite den Gewebsschmerz. Und gerade wie beim Steven, wo Entzündungen drin sind, ist das Bein natürlich immer infiziert. Es sind starke Schmerzen aus dem Gewebe kommen. Die häufige Ursache sind ja auch Durchblutungsstörungen. Wenn das Gewebe abstirbt, man kennt das ja, wenn so Finger mal kalt sind, das sind sehr starke Schmerzen. Die sind nach der Amputation natürlich nicht mehr da. Okay. Aber es gibt diesen Phantomschmerz, diesen Gedächtnisschmerz, der aus dem Gehirn kommt. Und den kann man aber auch bekämpfen. Man kann ihn medikamentös bekämpfen, aber das Beste ist halt wieder eine Funktion in den Körper reinzubringen und diese Funktion verdrängt dann wieder den Schmerz. Genau, also eine Aufgabe braucht dieses Hirnareal und da haben wir die Aufgabe stehen. Sie haben sie mitgebracht, das ist nämlich die Prothese, die dann möglichst schnell auch angepasst wird. Genau, das sind echte Hightech-Geräte, vielleicht zeigen Sie uns mal. Genau, also man muss ja eine Schnittstelle schaffen zwischen dem Menschen und der Maschine. Deswegen habe ich hier den Schaft. Und heutzutage haben wir Gelenke, das löst jetzt automatisch aus, die Situationen erkennen und zwischen der Standphase, in der ich sicher stehen muss, und der Schwungphase unterscheiden können, die auf einen aufpassen, wo ich dann eine Treppe runtergehen kann, die aufpassen, wenn ich stolpere, gegenhalten. Und diese Gelenke stehen uns jetzt zur Verfügung und sie stehen jetzt auch älteren Menschen zur Verfügung. Und da ist Elektronik drin, ne? Das muss man vielleicht wissen. Genau, also das ist nicht einfach nur ein Gelenk. Nein, das ist also Hightech. Ja. Da sind Bewegungsrezeptoren drin, verschiedenste Art Gyroskope, erkennt, in welche Richtung gehe ich, ändere ich die Geschwindigkeit. Und diese Gelenke gibt es jetzt halt auch für Menschen, die ein hohes Handicap haben. Wir müssen ja sehen, 90% der Amputationen finden bei Menschen statt, die Durchblutungsstörungen haben, Zucker haben oder Diabetes auch beides. oder sowas, ja. Und es betrifft ja nur wenig junge Menschen, wie beim Steven nach einem Tumor oder nach einem Unfall, die dann entsprechend damit konfrontiert sind. Und es ist ja nicht so einfach, damit klarzukommen. Also was ist das Wichtige an der Reha, wenn man dann direkt nach der eigentlichen Amputation in die Reha kommt? Was ist wichtig daran? Genau, wir müssen den Menschen vorbereiten. Man hat ja zunächst auch einen Wundschmerz, der Stumpf ist geschwollen. Und dann ist das Ziel, ihn ganz früh wieder auf die Füße zu stellen oder auf sie und dann damit wieder die Rückkehr ins Leben zu ermöglichen. Früher hat man oft über Wochen, Monate zu Hause gesessen, allein gelassen mit der Situation. Ja. Und da sind Zentren wichtig, wie bei uns zum Beispiel in Wiesbaden, wo wir 18 Patienten haben, immer oder spezielle Zimmer Patienten aufnehmen können, um die dann gleich zurückzuführen ins Leben, in eine Gemeinschaft wieder einzubringen von anderen Menschen. Die sich dann auch austauschen können. Genau, in derselben Situation sind und dann lernen, wie kann ich so eine Prothese anziehen. Ich muss jetzt neu lernen zu laufen. Das kann man sich vorstellen wie eine neue Sportart lernen. Ne? Wenn Sie Fahrradfahren lernen oder sowas, das dauert. Und das dauert, das ist auch noch ein gutes Stichwort. Sie sagen, es ist ganz wichtig, dass diese Rehas lang genug dauern und nicht etwa nur 3 Wochen. Wo können sich denn Leute hinwenden, die jetzt vor so einem großen Schritt stehen und sagen, soll ich es tun, soll ich es nicht tun? Wo können die sich informieren? Genau, natürlich stehen wir auch in Wiesbaden als Zentrum zur Verfügung. Aber es gibt auch Plattformen, es gibt Selbsthilfegruppen, Bund der deutschen Arm- und Beinamputierten zum Beispiel, mobil nach Amputationen. Es gibt also verschiedene Sachen auch im Netz, wo man sich informieren kann. Und ich freue mich natürlich auch, dass Menschen wie der Steven Leister dann auch zur Verfügung stehen, einen in dieser Situation zu beraten. Und Mut machen. Herr Dr. Schröter, ganz herzlichen Dank, sehr spannend. Vielen Dank, dass Sie da waren. Vielen Dank für die Einladung.